Wir haben hier einmal den kleinen Tritthocker in der Höhe 31 Zentimeter in Grau, in Leinenstoff. Der Aufbau war ganz einfach hier die zwei Schrauben ins Gestell schrauben und dann mit jeweils einer Schraube am Hocker selbst befestigen. Der Aufbau hat keine 5 Minuten gedauert. Mit dabei waren Filzfüße. Der Hocker ist sehr bequem, der Stoff fühlt sich hochwertig an. Ich habe ihn unterm Schreibtisch stehen für die Füße zur Ablage. Genau, alles in allem kann man den Hocker sehr gut empfehlen.